Hast du etwas, das ich gehört habe? Ich singe dich ein Lied für dich von 99 Luftballons Auf ihrem Weg zum Hubezahn Denkst du vielleicht gerade nicht? Ich singe dich ein Lied für dich von 99 Luftballons Und dass du was von sowas glaubst Und dass du das keine Lied für anglohe Ja, das ist ein Lied für dich ein Lied für dich Untertitelung des ZDF, 2020